Jetzt fragt ihr euch, was macht Aigo denn hier in dem zugestaubten White Tiger? Ich hatte einfach mal Lust, das Ding nach, Gott, wann bin ich das letzte Mal gefahren mit dem Ding? Vor 2 Jahren oder so? Das Ding aus dem Winterschlaf zu holen. Ja, Ziel ist eigentlich, den mal wieder ein bisschen schicker zu machen. Aber ihr seht, es läuft noch. Wir werden später auch noch zu Chris fahren, zu dem Lackierer des Vertrauens. Da habe ich ja schon viel machen lassen, der ist hier um die Ecke. Für eine kleine Preiseinschätzung der ganzen Lackmängel, Oxidation und so ist ja viel Alu an dem Auto und Riss am Kotflügel, aber das werden wir gleich alles sehen. Jetzt geht es erstmal zum Boot, weil das Boot ist wieder liegen geblieben. Diesmal war was anderes kaputt. Es ist jetzt hier wieder im Zuhausehafen, sage ich mal, und da muss was gewechselt werden. Näheres sage ich euch gleich dazu. Ja, CL, anscheinend läuft er noch. Der ist super angesprungen. So ein bisschen Hydrostößel tickern hatte er auf der linken Bank. Ich merke gerade, irgendwie ist noch da ein Lager ausgeschlagen hier an der Vorderachse. Traggelenk oder so. Oder unten das Lager vom Stoßdämpfer geht ja auch ganz gerne mal kaputt bei den ABC-Dämpfern. Aber er läuft erstaunlich gut. Auch wenn ich hier durch die Staubschicht nicht so viel sehe. Das heißt, gleich geht es erstmal in die Waschanlage. Ich hoffe, ich kriege die Fenster alle hoch. Genau, ihr habt ja gesehen, einmal kurz einen ganz schnellen Ölwechsel gemacht mit dem Rowe Ölfass, wo so ein Absaugbehältnis, wo Unterdruck drin ist. Das wollte ich schon immer mal machen. Man kriegt da auch ganz gut was raus. Ich habe das Auto, wie ihr gesehen habt, einmal kurz warm laufen lassen. Da ist das Öl auch ein bisschen viskoser, also dünnflüssiger. Und dann ging das eigentlich ganz gut. Ich glaube 8,5 Liter ist Füllvolumen. Ich habe knapp 8 Liter rausbekommen, Filter neu gemacht. Ging eigentlich ganz gut. Ja, also erstmal waschen fahren, dann geht es in den Hafen. Sag immer laut und langsam, ne? Die Wandlerautomatik 5G, das ist wie so ein Gummiband. Gott, geht nicht mehr rein hier. Das sind alles so Alterserscheinungen. Ach so, und ich muss hier Beifahrerseite aussteigen, weil an der Tür ein Kabelbruch ist und wenn die Batterie angeklemmt ist und er den Kabelbruch bemerkt, dann gehen die Fenster nicht mehr hoch. Ja. Ich weiß auch nicht, warum mich die Leute so angucken. Das ist es, oder? Das ist es doch. So, mal wieder wunderschönes Wetter hier im Hafen. Der Hafen, muss man auch sagen, der wird immer voller. Also immer mehr Schiffs- und Bootsverrückte. Zum Glück war ich da schnell genug, dass ich hier liegen kann. Bietet sich, wie ihr wisst, halt an, dass es direkt an der Halle ist. Man nicht so weit fahren muss, wenn man Werkzeug holen muss und so. Was ist kaputt? Natürlich was am Motor. Und zwar waren wir auf dem Rückweg von Hamburg, unserer kleinen Spritztour. War, glaube ich, das vorletzte Video. Plötzlich, ja, Motor gestottert, Motor auch kein Leerlauf mehr. Und dann haben wir rausgefunden, kein Sprit. Warum kein Sprit? Weil die Spritpumpe kaputt ist. Den Schlamassel, den zeige ich euch mal. Da ist der Süße. Der lief, muss ich auch sagen, echt gut. Also wir hatten eine Spitzengeschwindigkeit einmal von knapp 80 km/h. Der hat ordentlich Power. Anscheinend hält auch die Kopfdichtung, also hatte immer eine Temperatur von 60, 70 Grad, was normal ist. So, und hier seht ihr schon 2 Anschlüsse, die ins Nichts führen. Hier unten, da wo eine Socke drin ist, da kommt die mechanische Spritpumpe drauf. Das ist einfach nur so eine Membranpumpe und wird hier über so eine Art Nocken, könnt ihr euch wie eine Nockenwelle vorstellen, da angetrieben und dann hier über Riemen vom Motor angetrieben. So, dahinter sitzt die Seewasserpumpe. Ich weiß nicht, ob ihr das seht. Da, ja, da seht ihr sie. Die habe ich ja kürzlich erst neu gemacht, beziehungsweise den Impeller erneuert. Und jetzt kommt das Ganze Teil als Bauteil, also als richtiges Bauteil, komplett neu. Kostenpunkt waren jetzt, glaube ich, insgesamt mit der Pumpe, glaube 300 Euro. Irgendwie so 300 Euro. Wie sind wir denn überhaupt nach Hause gekommen, fragt ihr euch. Wir haben kurz in Wedel angelegt und dann hat mir Stefan eine elektrische Membranpumpe überlassen. Und die haben wir dann da angeschlossen. Einfach nur mit 2 Krokodilklemmen. Hatten wir erstmal wieder Spritförderung zum Vergaser. Aber es soll natürlich alles vernünftig sein. Deswegen kommt jetzt eine Pumpe rein. Also eine neue Pumpe meine ich natürlich. Die seht ihr hier. So. So sitzt das Ganze drin. Hier ist die Seewasserpumpe. Und also quasi der Impeller sitzt da drin. Und hier, das soll auch so sein. Hier ist so eine Art Nockenwelle drin und da sitzt dann, wie gesagt, die Spritpumpe drin. Da
so drin. So. Und hier ist eine Membran, die dann einfach ja, durch Pulsation einfach fördert. Das werde ich jetzt mal einbauen, aber zuallererst muss ich mich umziehen. Und es ist schon wieder warm und ich schwitze. Einmal rausgezogen hier das Ding. Es ist zum Glück gar nicht anstrengend, im Motorraum bei Sonne zu schrauben. Das ist die alte Pumpe, leicht zu erkennen. Das ist die neue Pumpe. Ihr seht natürlich, dass hier, was heißt natürlich, vielleicht ist es euch aufgefallen, dass die Riemenscheibe hier ein bisschen, ich versuche mal so zu filmen, sehr nah, also halt näher dran ist als hier. Denn die wird hier einfach raufgezogen. Das bestimmt halt der Riemen, ne? Also wo der Riemen läuft. Es ist halt nicht ganz Plug and Play, wahrscheinlich weil jeder Motor, weil es so viele verschiedene Motorvarianten gab, haben sie das so gelöst. Das heißt, hier muss man die Schraube dann anziehen. Außerdem sieht man noch eine kleine Neuerung, und zwar gibt es hier eine Ablassschraube. Das hat dieses Modell nicht. Ich denke mal, man soll hier einfach nur auffüllen und gar nicht wechseln. Und hier hat man dann wahrscheinlich ein bisschen nachgedacht, was wahrscheinlich auch der Grund war, warum das kaputt gegangen ist, dass man das Öl auch manchmal tauschen muss. Denn hier ist ja Reibung, hier ist Hitze. Und da sollte man die Öle auf jeden Fall tauschen. Die neue werde ich jetzt gleich reinschmeißen. Aber ich habe gerade mal auf die Uhr geguckt und ich muss jetzt kurz einmal zu Chris. Er will sich den CL angucken. Mit einem weißen CL zum Sportboot aus den 90ern. Ich glaube 2005 wäre ich ein Zuhälter. Das ist schon sehr entspannt, das Ding. Könnte auch ein Daily werden, weil, was heißt ein Daily? Ich glaube so 2 Monate war das sogar mein Daily, bis mich die ganzen Fehler mit Tür und Kofferraum geht nicht auf so genervt haben, dass ich ihn einfach stehen lassen habe. Er hat nämlich hier eine Gasanlage. Für die, die das Auto nicht kennen, die hat Max damals einbauen lassen von der Firma Nagel. Grüße gehen raus. Und die Gasanlage funktioniert tatsächlich immer noch. Auch wenn sich Gas, also Autogas, nicht mehr so lohnt. Das ist, glaube ich, jetzt auch bei über €1. Moin, Chris! Hi, moin. Da bist du ja. Da bin ich wieder. Die Leute wollen den ja auch mal ein bisschen schicker sehen. Ja. Weißt du, der verstaubt bei mir in der Ecke und irgendwie muss er mal auf die Streets wieder. Ja, ist auch so ein schönes Auto, muss ja auch Bewegt werden, die ne? Straße, Ja, genau, klar. richtig. Weil, guckt euch mal an, wie geil das Ding aussieht. Also wirklich, jetzt noch mal ganz kurz durch die Wäsche geschoben und schon, also ich sag mal, es ist so ein 5 Meter Auto, ne? Von hier, mega. Und auf Video wahrscheinlich sowieso. Aber, wenn man näher rangeht, Ja, dann gibt es eigentlich an jedem Bauteil eine Kleinigkeit. das stimmt. Und ich weiß, worauf der Lackierer ganz gerne raus möchte. Auf eine Komplettlackierung. Ja. Aber, ich sag mal, zeitwertgerecht ist das leider nicht mehr. Nein, da muss man das alles im Verhältnis sehen. Ne? Weil so ein Ding kostet, wenn es gut kommt und der gepflegt ist und hier mit AMG-Paket und dem Käufer das auch gefällt, wie das Auto dasteht, dann ist so ein Ding vielleicht 10 Mille wert. Das heißt, 5.000, 8.000 für eine Lackierung Ja, ist halt Quatsch, ne? wie du sagst, eine zeitwertgerechte Reparatur. Genau. Man kann ja viel machen heutzutage in den verschiedensten Verfahren, dass man nicht immer alles komplett lackiert, also bei Stoßstangen jetzt und sowas. Ja. Ne? Da kann man ja hier und da mal ein bisschen tricksen. Ne? Also darauf bin ich halt auch aus, falls ihr es gemerkt habt, so ein bisschen anlackieren, teillackieren. Es ist auch nicht schlimm, wenn man jetzt ganz genau guckt und dann irgendwas sieht. Auch wenn das doof für dich klingt. Ja, weil ein Lackierer will ja immer Perfektion abliefern. Das hast du die letzten Male ja auch getan. Ja. Also CLS, dann RS7. Ja. Was hatten wir noch? Wir hatten noch was. Den R8 hatten wir R8 damals. vorne. Ja, genau. Das war auch richtig gut. War nicht noch was? Ach, weiß ich auch nicht. So viele Autos, Da ist war auch egal. einiges dabei, auf jeden Fall. Das soll jetzt nicht nach irgendeinem Push-Projekt klingen, sondern es soll einfach zeitwertgerecht sein. So. Und jetzt müssen wir mal gucken, was hier alles ist, weil ich fange mal mit den schlimmsten Sachen an. Das ist hier
ist ein Riss. Das ist Kunststoff. Das Kunststoff oder GFK, ich weiß es nicht, ich glaube Kunststoff. Müsste man halt kleben, von hinten versteifen, bla bla bla. Ja. Solche Sachen kann ich natürlich auch machen, aber wenn es ums Lackieren geht, bin ich halt raus. Ja. Dann haben wir hier unten, ich weiß nicht, ja, ihr seht das, hier haben wir einen Riss in der Stoßstange. Oh, hier sind auch wieder die Strapsen. Das würde ich halt neu kaufen, genauso wie, na gut, den kann man vielleicht noch retten, aber das würde ich halt neu kaufen. Hier ist was ab, also das Ding wurde auch schon das ein oder andere Mal nachgeduscht. Ja. Stoßstange muss man anfassen, den Kotflügel, dann hier. Ihr seht wirklich, an jedem Bauteil ist was. Hier ist Korrosion, da sehr stark. Also es ist ja nicht Korrosion, das ist ja Oxidation, ne? Das ist schon Aluminium, ja. Genau. Also kein Rost, sondern Aluminium oxidiert. Dann haben wir selbst hier einen Riss. Kann das sein? So war der nächste Bauteil. Dann haben wir hier richtig Oxidation, richtig doll. Auch ein bisschen an der Tür. Ja, da kann man aber bis hier gehen, denke ich mal. Das ist ja Wahnsinn. Damals schon alles Alu gewesen, ne? Ja. Ey, das Ding war seiner Zeit voraus. Ja. Chris. Sowas ist echt prädestiniert. Wenn du sagst, pass auf, guck mal, wir haben hier eine schöne Leiste, die das unterteilt. Ja. Dann machst du unten, ne? Ja, weil hier überall ist ja was. Da ist was. Da. Genau. Ne? Gut. Ich glaube, das ist das einzige Bauteil, wo... Nein, da ist auch was. Guck mal hier. Die Bühne. Hallo, das Ding steht nur trocken in der Halle. Nein, aber werden wir ihn hier auf der Bühne haben, sag ich mal. Das ist ja das schön unser LED-Licht, dann ist wieder gleich so Dollar. Ich will nur, dass es auf 1 Meter noch gut aussieht. 1 Meter? Ja, mit Sonnenbrille. Ja, mit Sonnenbrille. Okay. Und hier genau. Die klassischen Abplatzer, ne? Ist das klassisch? Ich weiß es nicht. So, weiß ich nicht. Also entweder wurde schon mal nachgepustet, aber das sieht ja eher aus wie der nackte Kunststoff darunter. Ja, den muss man nicht anfassen. Den muss man nicht anfassen. Und das ist auch Kunststoff, wusstest du das? Glaube ich jedenfalls. Jetzt, oder ist es? Ich weiß es nicht. Fühlt sich so an, ne? Mein Magnet halt nicht. Ja. Dann ist hier Max mal irgendwo gegengefahren. Ich glaube, das war gegen seine Garage. Ja. Da ist leider auch ein bisschen Delle vorhanden, ne? Ja gut, das ist natürlich bei Alu dann ein bisschen bescheiden mit der Instandsetzung, aber das ist jetzt ja hier noch im Rahmen, sag ich mal. Das ist Spachtel ruhig, alles gut. Ja, klar. Spachtel ist immer eine schöne Sache, Instandsetzung ist besser, aber Alu kann man instand setzen, aber das ist natürlich immer aufwendiger, sag ich mal, als wenn man ganz normales klar. Metall. Ja, genau, das Dach haben wir auch. Also erstmal hier das Seitenteil, da geht's weiter. Und das Dach tatsächlich hier auch. Es wird immer besser, ne? Toll, also eigentlich. Es ist wirklich toll. Es ist doch eine ganz okay. Ja, jetzt hör auf! Jetzt geht's schon wieder los, ne? Auch Lackstift ab 1 Liter, ne? Also dann ist so eine Sprite-Flasche, da kann man das auch raus. Guck mal, hier haben wir auch einen. Ja. Seht ihr das? Ja, ne? Wahnsinn, ne? Das ist alles so mitten in der Fläche. Naja, ich denke mal, irgendwie teilweise nachlackiert, schlecht vorgearbeitet, schlecht grundiert, keine Ahnung. Und dann kommt da der Gammel wieder durch. Ne? Der Gammel siegt ja immer, von daher wirklich jedes Bauteil, außer die Schweller, gut, was soll da auch sein, ist betroffen. Was ist hier los? Den ersten Indikator für eine Nachlackierung. Der macht doch schon, Alter. Der macht doch Geräusche beim Fahren. Aber ich stelle mir das immer so vor, also gut, nehmen wir mal das Dach, das ist ja am nervigsten, ne? Das ist eigentlich mit das Blödeste, ja. Man schleift hier ein bisschen an, dann macht man ein bisschen Spachtel, und dann Schleif, dann Farbe, bisschen, erst Grundierung, bisschen, und dann Farbe, und dann ein bisschen, hier natürlich großflächig geschliffen und ein bisschen mit Klarlack rüber und dann einpolieren die Scheiß. Also du hast eigentlich den Lack. 3 Jahre Ausbildung übersprungen gerade. Du bist ne? eigentlich schon gesellig jetzt gerade. Und was kostet das? So? Da muss der König erstmal seinen, da musst du erstmal einen Laptop, seinen Abakus anschmeißen, um von links nach rechts zu schieben. Ja. Gucken, da müssen wir uns ja was Charmantes lösen, ausdenken, dass man das alles im Rahmen hält. Ne? Ich bin ja auch charmant. Das bist du ja. Also was machen denn normale Kunden? Also ich bin ja nicht normal. Nein, ne? also normalerweise würde ich dann sagen, jetzt bei der Stoßstange zum Beispiel, da wir jetzt ja wirklich hier was haben, da was haben und zum Verkleben müsste ich das sowieso eigentlich haben. Alles ab. Weil ich muss es von hinten verkleben. Du, baue ich dir ab. Ja, das mache ich schon mal. Und wenn wir dann sagen, okay, wir gehen da, dann machen wir die Spritzen die linke Seite an oder ziehen sie komplett durch, dann haben wir vielleicht so einen Spielkram auch mit weg oder sowas. Ja. So, Kotflügel, da muss man jetzt wirklich mal gucken, wo kommt's her? Kann man, okay. Ja. Oh, ja. Also er ist schon quasi angelöst.
Müsste man, also alles, was gerissen ist, müsste eigentlich von hinten mit verstärkt werden. Ja, okay. Also nicht müsste, muss, sonst haben wir da wirklich nur halbe Sachen. Darf ich dir nicht die Freigabe zum Pfusch erteilen? Ja. Aber das weißt du, die Lackierer haben halt immer Angst und ich will dich ja jetzt auch nicht zu Tode drücken mit dem Preis und keine Ahnung was. Das soll ja auch irgendwie, ne? Wertarbeit wird ja auch gut bezahlt. Das ist richtig. Ne? Hier in Deutschland. Und die Lackierer haben halt immer Angst, wenn das Auto dann rumfährt. Ne? Ja. Gerade wenn das ein bisschen bekannter ist, das Auto, vielleicht hier auch in der Umgebung. Ja, genau. Ne? Dann sagt man, wer hat das denn gemacht? Ach, bei Ladentin doch. Das an. Dann geh mal in dich. Morgen, ne? Ja. Jetzt ist ja Feierabend. Und dann gucken wir mit mal. Der Gabel rechnen. Mit den Würfeln rechnet er immer. Und am Preis kann ich immer noch was machen, die Nullen kann ich ausmalen, das ist klar, kein Problem. Natürlich. Aber 5 Mille wären es nicht? Nee, 5 nicht. 4,9 Okay. denke ich, dann ist das schon brav. Okay. Na gut. Finden wir eine Lösung. Na gut. Nee, super, okay. Ja, viel Glück gehabt. Alles klar. Schaut bei Ladentin vorbei. Tschüss. Tschüss. Neuer Tag. Eben hat es ein bisschen geregnet, deswegen nicht wundern. Ist so ein bisschen auch nass geworden hier der Motor. Die Pumpe ist drin, Öl ist auch drin, habt ihr ja gesehen. Hier habe ich die Schraube, mit der man das raufzieht, noch drauf gelassen. Ich traue dem Ganzen noch nicht so. Für einen kleinen Start wird das erstmal reichen. Das wird jetzt bestimmt ein bisschen dauern, bis der Sprit auch am Vergaser angekommen ist. Ich setze mich mal hier auf den Kapitänsstuhl. Gang ist raus. Ja, das dauert erstmal ein bisschen. Er läuft wieder. Yippie! So, das hatte auch, glaube ich, einige interessiert, wie viel das Ding geschluckt hat. Ich habe voll getankt, da war die Nadel so zwischen Viertel und leer. Dann habe ich 450 € reingetankt und jetzt haben wir... Moin! Und jetzt haben wir hier Viertel voll. Also ich denke mal, die Tour nach Hamburg und wieder zurück waren so circa 350 €. Naja, aber hat ja Spaß gemacht. So, jetzt zum nächsten, meinem kleinen Problemkind, dem CLS. Zwar macht der vorne links, hier auf der Seite immer beim Lenken so ein bisschen Geräusche. Also in der Kurve, sobald man eine Kurvenfahrt hat und so ein bisschen Gas gibt. Was aus meiner Erfahrung meistens die Antriebswelle ist. Die eine Antriebswellenmanschette ist auch ein bisschen undicht. Aber wie sagt man so schön, jetzt habe ich mich hier nicht lumpen lassen. Und hier bei Autodoc einmal die richtige, also auf jeden Fall die richtige Antriebswelle bestellt. Ganz einfach den CLS eingegeben, das könnt ihr mit Schlüsselnummer machen oder per Fahrzeugauswahl. Ihr kennt das Ganze, den meisten muss ich Autodoc nicht mehr erklären. Die es kennen, die skippen jetzt wahrscheinlich eh weiter. Die Autodoc noch nicht kennen, denen möchte ich das natürlich nicht vorenthalten. Autodoc, eine mega günstige App, wo ihr alle Autoteile zu wirklich sehr günstigen Preisen findet. Ich bin der festen Überzeugung, günstiger geht es im Internet gar nicht. Und ihr könnt natürlich mit meinem Code AIKOY nochmal 5% sparen. Das gilt selbstverständlich für eure gesamte Bestellung. Also merken, AIKOY immer eingeben. Kann am Ende des Tages ganz schön viel ausmachen. Ich meine, die Antriebswelle, ich glaube, die hat jetzt 180 € gekostet. Also checkt ganz gerne unten einmal die Beschreibung aus. Habe ich euch wie immer verlinkt. Da geht es zu Autodoc. Und jetzt würde ich sagen, schmeißen wir einmal die alte Antriebswelle raus, gucken mal, was da Phase ist. Und ja, werfen die neue rein. Jetzt geht's weiter.
neue Antriebswelle ist drin. Zeige ich euch ganz kurz einmal. Die sieht eigentlich genauso aus wie die alte auch, nur dass sie halt intakt ist. Natürlich war hier auch immer so ein bisschen Fett ausgetreten, überall alles vollgeorgelt. Habe ich alles sauber gemacht. Und das ist die alte. Einmal ist sie hier aufgerissen. Seht ihr das? Ja, da ist sie aufgerissen. Na gut, das sieht auch komisch aus. Ich weiß nicht, ob sich das irgendwie verdreht hat oder so. Also die Manschette selber, keine Ahnung. Was vielleicht die Geräusche verursacht hat, ist hier. Also ihr hört auf jeden Fall was und ich spüre was. Ich spüre auf jeden Fall Spiel. Ja, hoffen wir mal, dass es das war. Und jetzt geht es nochmal auf eine kurze Probefahrt. Ja, sollte es gewesen sein. Bis gleich. So Leute, relativ schnelles Ergebnis. Ich habe euch, glaube ich, das Geräusch gar nicht gezeigt. Ja, als die Antriebswelle noch Geräusche gemacht hat. Aber es war definitiv die Antriebswelle. Weil jetzt, wenn ich lenke, es war immer in Rechtskurven, hat so tak, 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 tak gemacht. Und ich hatte auch leichte Vibrationen wieder. Und das war der initial auch mal der Grund, warum ich die Antriebswelle neu gemacht habe. Weil ich halt Vibrationen hatte und auch so komische Geräusche von dem Unfall noch. Und ja, das ist weg. Ja, ich weiß gar nicht, was ich jetzt noch weiter sagen soll dazu. War eine kleine Reparatur. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst wie immer ganz gerne ein Like da. Und ich wünsche euch noch einen angenehmen Restsonntag. Ich glaube, das Video kam jetzt ein bisschen später. Und einen schönen Start in die nächste Woche. Euer Eiko. Ciao, ciao.